Gedicht für jeden Tag im Jahr von James Criss Jeder wünscht sich jeden Morgen irgendetwas, je nachdem. Jeder hat seit jeher Sorgen, jeder jeweils ein Problem. Jeder jagt nicht jede Beute, jeder tut nicht jede Pflicht. Jemand freut sich jetzt und heute, jemand anders freut sich nicht. Jemand lebt von seiner Feder, jemand anders lebt als Dieb. Jedenfalls hat aber jeder jeweils irgendjemand lieb. Jeder Garten ist nicht Eden, jedes Glas ist nicht voll Wein. Jeder aber kann für jeden jederzeit ein Engel sein. Ja, je lieber und je länger jeder jedem jederzeit jedes Glück wünscht, umso enger leben wir in Einigkeit.